Wir fangen jetzt erst richtig. Oh fuck, das ist falsch gewesen. Ah. Also ich bin jetzt hier noch gut mit, ja, mach die Ansage. Du bist gerade 5 Sekunden, 1 Sekunde spät gewesen, um mir das zu sagen. Autsch. Ouch, also mit dem Reaction Relax. Black React. Den Namen, den ich nie kann schreiben. Hier. Autsch. Oh, es hat einen Goldapfel, nice. Und mit dem Livio. Der Livio ist schon noch da. Ich bin Hallo. auch da. Ich bin aber Kate! Fuck! Ich bin Die haben die Eier, pass auf. Ja. Ja, die habe ich auch. Ja, zack, hat er schon einen Abgang gemacht. Ja, du hast. Achtung. Ich bin doch schon gestorben. Oh, Bogen! Oh, Bogen! Suki Nee, ist hat immer einfach so einen Helm, aber arrogant. der ist schon ein Dia-Helm. Ja, genau. Einen Bogen hättest Dann wären wir jetzt beim Bogen habe ich, ja. Dia-Helm von letztem Mal. Hä? Oh, lol, Kill gesnackt. Ja, der hat nur noch 4 Live Jo. gehabt. Gönn dir Livio, so. Du Schön. bist so ein Tier. Ich würde Ich bin dich. so ein Tier, ja. Jetzt hat er noch zwei Herzen gehabt oder so. 4, 4, 4, also 2 Herzen, ja. Das nächste Mal Tobi ist das und auch ich sind klar. zusammen. Das ist schon nicht fair, Livio ist das PvP-Tier. Oh, Goldäpfel und mehr Pfeile. Ja, genau. Hilf mir, hilf mir! Oh, eine schöne Kombo. Noch eine Schlag, Livio. Sorry. Aber du hast das Assist bekommen. Oh, das ist ein Noob, den machst du, Livio. Nicht, du stirbst. Nein, ich hatte keine Chance gehabt. Es geht, er hat noch 5 Ich hatte keine Chance gehabt, einfach, ich habe mich blöd angestellt. So. Yep. Es ist bei Er mir, hat ein halbes Herz. bei mir ist er rumgepackt, drum. Plötzlich ist er hinter mir gewesen, Bitte, dann wieder gell? vor mir, Bitte, hab ich hinter gell. mir. Er steht auch am Regen gerade. Komplett am Regen. Sauer. Ich wollte mich noch ein bisschen overequippen. Oh, mi. Oh, der Name. Ich habe keine Befugnisse, Oh, ich kann dich nicht tschüss. bannen. Da Hey, ist es er ist, weg. zum Glück hast du dich noch voll equipped. Hä? Ja. Nein, So nein, richtig. ich hätte so gemacht. Was ist das? Oh, Oh, ich bin mit lese- Oh, Zucki. Zucki, Ah, Zucki, Sagi. Zucki, Zucki, Zucki. Darf ich dich taggen im Moment? Ja, ich Achtung, schiesse vis-à-vis, dich. vis-à-vis, vis-à-vis. Schau jetzt gleich selber auf dich. Oh. Oh, wunderschön. Warum ist der so blöd? Warum kommt der alleine auf uns? Ich hab keine Ahnung, ich hätte da noch Schuhe, wenn du brauchst. Ah, du hast schon. Nur Livio, noch wo der bist da du? hinten. Ich bin noch oben. Ich hatte noch ein Verzauberungsfläschchen. Ja, ist ein ziemlich nice Schwert, aber. Achtung, sie kommen, Livo. Oh, das sind. Ja, 6,5 Schwert, keine Chance. Scheiße. Keine GG. Chance. Ich habe Sie haben das bessere Zeug gehabt. Ja. GG Boys. Laut, bring mir's noch ein, noch ein Fire Nein, ich wollte Aspect. das sagen umbringen. Hey, fast Wetter schlägt die ab mit der Angel. Was hast du ihm jetzt gegeben? Er hat die Stärke reingerührt. Ja, sehr nice Move gewesen. Ja, keine Chance. Die sind viel Das zu OP Skelett. equipped. Ja, nice. Ja, da kann noch wel draufprügeln. Jetzt habe ich nur einen Kill und zwei Assists. Ich bin Ich hab 5 Ja, Kills zwei gemacht. Kills. Auch sehr. Oi, Oh. oi, oi, oi. Oh, die super. Ich Lass. gehe runter. Ich Ich gehe bin runter. oben. Ich gehe runter, ich gehe runter, gang runter, gang runter. Ja, also, das ist mein Hobby. Ich Hast habe du, nochmal Ja, ich Fans weiss es. ID. ja, zwischen eben auch. Oh fuck, pardon. Ja, egal, komm rüber. Wir Scheiße, brauchen bin ja, tot, ja, Scheiße, ja, bin tot. Scheiße. Du wirst in die Richtung von unseren Kollegen getrieben, nur dass du weißt. Ja, keine Chance. Ja. Sie haben mich hure gut gehittet. Hilf mir, Livia! Nein! Ja, die sind noch gut, die zwei. Der eine hat nur noch 5 Herzen. Ja, ich hab's gesehen. Nein, weil Ah, er hat sie den Block Block weggemacht, gemacht. ja. Ja, kannst du dich totstürzen. Lol, jetzt ist er irgendwie nachgekommen, nur damit er den Kill bekommt. So ein Idiot! Er ist hure am Schwitzen. Jetzt wäre so gut, echt so einer mit dem Schneebauer. Lebt noch jemand? Ich glaub wirklich, dass er. Oh, lol, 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 lol. Gib ihm, Livia, wir glauben an dich, nein! Oh nein. Ich hatte zu wenig Blöcke gehabt. Oh, schade, der wär geil. Oi, oi, ich hatte Frog, gell, ich hatte Frog. Oh, sehr geil, da können wir direkt rübergümpern. Ja, Sollen wir ja, gehen? genau. 1, 2, Nein, ich nehme bin dort, oben. ich nehme dort, was zwei Kisten hat, also oben. Gibt's es aber? Ja, wo Es gibt gibt's es kein aber? hä? Es gibt kein Saba. Okay. Gibt's ein Saba? Nein, es gibt doch kein Saba, oder? Doch, es gibt es aber, hier. Ja, Ah. gib hier den Trank jetzt gleich. So, jetzt. Es könnte sein, dass jetzt hier. Ich habe nicht dort, was bin ich für ein Tier? Ah, Livu rettet mich. Da haben Ja, wir. dort ist einer, Achtung. Ist Livu Ja, einfach was? gut? Ah, nein, Livu ist einfach gut. Livu! Nein! Nein! Er hat noch 4 Herzen gehabt. 3 Herzen. Ey, die sind im Lava geschwommen. Kommt hinter dir! Aber das hat mich so Ja, krass gedacht, wie lange das die eigentlich im Lava sind geschwommen und es ist noch nichts Merci. Passiert. Sie hat ja das zwei gepratscht. Fuck. Ja klar, aber gleich. Das Lava hat schon ein bisschen mehr Schaden dürfen ausrichten. Jetzt Nice. müssen wir mit dem Takaflutschi zuschauen. Kommt, kommt, kommt. Ja, ich wollte meine Goldäpfel auswählen, aber ich bin gefailt, weil da ist seine Sachen bei mir am Boden gelegen. Dann hat es zwei. Da unten hat Dias. Wo? Junger. Aha, gut. Nice, nice. Das ist, hier, ich gebe dir noch ein bisschen Level, dann kannst du verzaubern. Achtung, kommen. Ja, hast gesehen. Ja, ich meine mitgeben. Aber da kommt noch einer. Nimm den Enchantment Table noch mit, einen. Achtung, hinter dir. Ich hab mich selber angezündet, ich oh, ich bin gefailt, so jetzt. Oh, Livio kennt nichts. Nein! Und er hat es dann noch. Nein, nur Ich hab dich gerettet, du wärst sonst gestorben, möchte ich noch kurz anmerken. anmerken. What? Sicher nicht. Ich habe noch 4,5 Herz. What? Du hast nur ausgesehen. Ja, ich hab's gesehen. Du hast immer den Abschlusskill gemacht. Sorry, Livio ist im Hype, du, jetzt fährt's an. Du. PvP-Monster, wie gesagt. Ja, Sharpness wäre schön. Das ist, wenn du Level 8 hast auf das. Ich würde Haltbarkeit. Ja, der Rückschuss würde ich sich nehmen. Nein, nein, nicht im Ernst, jetzt nicht im Ernst, du Arsch. Oh. Komm her, komm her, komm her. Fahr ab, nein, Livio, gang nicht drauf. Das ist dumm. Ich hab gedacht, das schlägst Siehst du, wie mir, viel du bist Herz ja der noch voll hat? depp. Ja. Pass auf, pass auf. Achtung, Achtung. Wie du einfach Livio Lass Opfer ist. Wie du einfach Livio hast wollen opfern. Ja, Richtig sicher. dreckig. Warum opfern? Ja, er hat oben dir, dort wo du bist runtergefallen, hat der TNT runtergelassen. Nein, nicht im Ernst. Du hast mir nur Kills nicht mehr gegönnt, du Arsch. Ja, sicher nicht. Weil ich hab 10 Kills gehabt. Du hast beide bekommen. So, das wär's gewesen von dieser Aufnahme. Und ihr könnt das nächste Mal reinschalten, wenn wir wieder Skywars spielen. Und bis dann, ciao zusammen! Adios! Tschüss.